Ich bin am See aufgewachsen und es hat sich dann eine Zange erinnert, dass ich schlussendlich auf dem See gelandet bin. Ich habe hier sicher nicht nur Arbeitskollegen gefunden, ich habe hier sicher auch wirklich Freundschaften gefunden. Da gibt es auch gerne, dass man in die Städte geht und man auch eins geht zusammen. Murta ist ja nicht nur eine Städte, die extrem herzig ist. Wir tun Murta das Leben richtig und was in Murta natürlich auch sehr schön ist, sind die Sonnenuntergänge.